Nasser in Führung und mein Boxenstopp ist fällig. Am Ende dieser Runde muss ich in die Box. Natürlich auf Option Tire, sonst habe ich ein Problem. Prime Tires sind die Weichen, oder? Ich hoffe, ich habe mich jetzt nicht vertan. Ich hoffe es inständig. Ferrari are readying for a pit stop. One of their drivers is coming in. You need to pit in this lap. Verdammt! Okay, back to the pits. Back to the pits. We've lost the front wing. Scheiße. Naja, zumindest habe ich die richtigen Reifen genommen. Go, go now. Schneller, schneller, schneller. So, alle anderen Fahrer jetzt auf harten Reifen. Nur ich auf weich. Ob mir das jetzt gelingt, in 4 Runden so weit vorzufahren, sei jetzt mal dahingestellt. Aber ich werde es natürlich probieren. Hätte ich mir jetzt also nicht nur den Frontflügel weggefahren an dieser scheiß Boxenmauer, hätte es natürlich gereicht. Aber, naja. Next is one of the Renault cars. Mm-hmm.
Muss ich meine Spritmischung umstellen, sonst reicht bei der Benzin nicht mehr. Tankanzeige unten rechts blinkt schon so bedrohlich. Schon wieder die Pylone. Ja. Letzte Runde hier aus Melbourne und es sieht so aus, als ob ich mit einem 14. Platz abschließen würde. Denn diese 6 Sekunden Rückstand werde ich jetzt wahrscheinlich nicht mehr aufholen können. Was natürlich jetzt etwas schade ist. Mark Webber gewinnt den großen Preis von Australien. Das Auftaktrennen zur Saison 2011. Machst du die schnellste Runde noch gefahren? Ja, meine Strategie ging nicht auf mit den harten Reifen. Schade, schade. So, Platz 14. Ja, da freue ich mich jetzt natürlich nicht so drüber. Aber wenn man bedenkt, dass ich von 24 gestartet bin, vielleicht keine so schlechte Leistung. Ja, Platz 14. Natürlich 0 Punkte. Insgesamt 0. Ja, da gibt es erstmal einen Mordsanschiss. Ja, das war das erste Rennen. Wir sehen uns dann in Kuala Lumpur wieder aus Malaysia mit dem zweiten WM-Rennen der Saison 2011. Ich hoffe, ihr seid wieder mit dabei. Mir hat Spaß gemacht. Das Spiel ist soweit schon mal super viel besser als 2010. Und wir sehen uns das nächste Mal. Ciao, ciao.